Früher war nicht alles besser. Früher war nicht alles gut. Ich war schon da, ein guter Esser. Genießen lag mir tief im Blut. Und es wurde endlich wärmer und es wurde endlich heiß. Eine Mark und 20 Pfennig kostete die Kugel Eis. Und da standen wir nun Schlange, die erste Sonne im Gesicht. Standen nicht besonders lange, vorbei nun endlich der Verzicht. Und nach dem Frühjahr kam das später. Es wurde Zeit fürs Abitur. Danach war mancher Kopf verdrehter, neuer Ort, alte Frisur. Und auch hier wurde es wärmer. Und auch hier wurde es heiß. Schwitzen hier im Großstadtsumpf. Ein Euro für die Kugel Eis. Und da standen wir nun Schlange, die erste Sonne im Gesicht. Standen nicht besonders lange, mit schon etwas mehr Gewicht. Jahre sind seither vergangen. Viel Erinnerung, die bleibt. Gedankenfutter überall, das mir meinen Kopf umtreibt. Von Jahr zu Jahr scheint es noch wärmer, oftmals überraschend heiß. Menschen riechen intensiv. 1,50 für die Kugel Eis. Und da stehen wir in der Schlange, die warme Sonne im Gesicht. Anstehen muss man manchmal lange. Aufs Eis verzichten will ich nicht. Dankeschön. 1,50 für die Kugel Eis. Und da stehen wir in der Schlange. Und da stehen wir in der Schlange.